Es ist kein Geheimnis, dass ich unfassbar obsessed bin mit Musik, Artists, Songs, irgendwie Emotionen auszudrücken durch Musik etc. Ich meine, ich habe für jede Emotion, für jede Situation einen passenden Song oder eine passende Playlist parat und sehr viele von euch teilen diese Obsession mit Musik auch. Deswegen haben wir, glaube ich, auch so eine coole Community hier entwickelt und ich bekomme auch super oft Inspiration durch euch und Musik an sich sagt ja eigentlich immer schon so viel aus und ich werde es euch heute mit dieser sagen. Was genau dahinter steckt, erkläre ich euch jetzt. Bleibt dran, es wird ziemlich cool. Ich zeige euch so oft, was ich höre, was ich feiere, wo ich Bock drauf habe an Musik, aber heute drehen wir das Ganze mal um. Denn ich habe auf dieser eine Playlist erstellt, die nennt sich Summer Nostalgia, also so in die Richtung so ein bisschen Sommernostalgie, aber auch neue Moods, neue Erinnerungen, die man zu guten Sommersongs verbinden kann. Und für diese Playlist brauche ich euch. Ich zeige euch mal ganz kurz die vier Songs, die ich schon hinzugefügt habe, dass ihr so einen groben Einblick bekommt, so einen groben Vibe, so in welche Richtung das so grob geht. Das sind so ein, zwei, so finde ich, komplette Fabi-Classics bei. Aber auch ein Song oder ein, zwei andere Songs, die so ein bisschen neuer sind, wo ich auch noch schöne Sommererinnerungen mit verknüpfen möchte. Ich zeige euch kurz diesen kleinen Einblick und gleich erfahrt ihr, wie ihr daran teilnehmen könnt. Ihr könnt mir jetzt voll gerne einfach hier in dieses kleine Fragekästchen eure Favorite Sommersongs schicken. Es können eure so Oldtime Classics sein oder auch etwas Neues, mit dem ihr noch neue Sommererinnerungen verknüpfen wollt. Ich glaube auch gerade dieses Jahr ist der Sommer sehr emotional behaftet, weil wir alle sehr stark darauf hingefiebert haben. Und ich habe noch eine kleine Überraschung für euch, denn ihr bekommt jetzt, wenn ihr einfach nach oben wischt, 3 Monate lang kostenlosen Zugriff für dieser Premium, dieser Family und dieser Hi-Fi. Ich finde es super cool, als ich meinen Account erstellt habe, wirst du gefragt, welche Musikkünstler du so magst, also welche Richtung. Dann klickst du einfach dich so ein bisschen durch und die werden aufgrund dessen weitere vorgeschlagen, die du auch wahrscheinlich feiern wirst. Und dadurch lernt dieser halt innerhalb von einer halben Minute voll viel über deinen Musikgeschmack. Und das ist halt auch super wichtig für zum Beispiel die Flow-Playlist. Das ist nämlich ein anderes Feature bei dieser. Das ist eine Never-Ending-Playlist, nur auf dich zugeschnitten und da werden immer wieder Songs hinzugefügt, die du wahrscheinlich feiern wirst. Also hast du da auch nochmal die Möglichkeit, ganz viele neue Künstlerinnen kennenzulernen. Und was ich auch mega geil finde, was ich entdeckt habe, du kannst bei dieser unkomprimiert Musik hören. Das heißt, in einer sehr kristallklaren und super guten Tonqualität. Checkt super gerne aus, einfach nach oben wischen, 3 Monate lang kostenlos. Und wie gesagt, schickt mir gerne eure Songvorschläge. Die Playlist werde ich die nächsten Tage dann auch noch hier posten. Dankeschön!